Was geht ab, Freunde? Ich bin wieder zurück. Ja, meine Audioqualität ist jetzt endlich wieder besser, aber das liegt auch gerade daran, weil ich das Ganze mit dem Handy aufnehme. Ich habe keine Ahnung, was mit meinem Mikro gerade los ist, aber egal. Wir starten rein, Freunde. Und sehen erstmal gleich den ersten Fail des Tages. Digga, was? Wie bist du da raufgekommen, Bruder? Und nach diesem extrem geilen Fail kann man ja schon jetzt am Video sehen, wer mir kurz darauf entgegengekommen ist. Natürlich Bugs Bunny in Horror Edition. Wo läufst du runter? Wo läufst du rum, Hasi? Oh, lauf. Eklig. Nicht gut. Lauf. Und dann wurde ich auch nochmal völlig ohne Vorwarnung gejumpscared. Oh! Hä? Wo kommst du denn her?